Herzhaftes Frühstück. Er hat sehr viel. Plus 1 auf alle Kraftstufen. Wow. Gut, dann gucken wir mal in die Metallschmiede rein, was der alles verkauft. Wenn wir Glück haben, schaffen wir es heute noch ins Tempelgebiet. Also in diese Aufnahmesession. Ein Wächter. Das ist ein ziemlich kleiner Laden. Was nicht schlimm ist, also sie hatte hier hinten auch ihr Wohnquartier drin. I say, you look like someone who wants protection and a certain something about presence, Akira? Ich würde sagen, du siehst aus, als würdest du Kleidung suchen, die Schutz und eine gewisse Präsenz verleiht, Akira. Die Johanna-Frau mustert dich von oben bis unten und nickt, als sie deine Proportionen abschätzt. Call her, if any of the iron or steel laying around catches your fancy. Or if you need something repaired, I'm happy to take a glance. Ruf mich einfach, wenn dich irgendwas von dem Zeug aus Eisen oder Stahl interessiert, das hier herumliegt. Oder wenn du etwas repariert haben möchtest, schaue ich mir das gerne an. Perikis Aussichtspunkt ist ein interessanter Standort für eine Rüstungsschmiede. Akira, they wouldn't put a traditional smith here unless she brought something special. Akira, sie würden keine traditionelle Schmiedin hier haben, wenn sie nicht etwas Besonderes mitbringen würde. Sie seufzt und sieht zu ihrem Werkzeug. My clients wanted everything engraved and beautiful. Wasn't why I got into the business, but it keeps my debtors happy. Meine Kunden wollen alles graviert und hübsch haben. Deshalb bin ich nicht Schmiedin geworden, aber es hilft mir, meine Gläubiger bei Laune zu halten. I keep it interesting working with exotic materials like shark leather, since there's some demand and little supply. Ich mache es interessant, indem ich mit exotischen Materialien wie Haileder arbeite, da es dafür zwar Nachfrage, aber nur wenig Angebot gibt. Sie zuckt mit den Achseln und streift mit einer Hand über die Tierhaut. Ihr die Scherben der Klinge der endlosen Pfade und des Flüsterns des Jenwalds sein. Kannst du damit irgendwas anfangen? Akira, but these wonders have suffered greatly. I say you must take better care of your things. Akira, diese Wunder sind schwer in Mitleidenschaft gezogen worden. Ich sage, du musst besser auf deine Sachen aufpassen. Leg die Scherben aus der Hand und sieh dich stirnrunzelnd an. Ich sag mal nichts. I say I could repair these to their working order for 1500 pyres each. Nun, für 1500 Pires pro Stück könnte ich sie wieder in einen funktionsfähigen Zustand versetzen. Du streichst sie nachdenklich mit dem Daumen übers Kinn. Something about the metal. It yearns to bond as one. I could join all these pieces into a great sword for 3000 Pires. Etwas in diesem Metall sehnt sich danach, feinig zu werden. Ich könnte all diese Teile zu einem Großschwert zusammenfügen. Es kostet 3000 Pires. Sie sieht die an Aufregung und Herausforderung in ihrem Blick. If you need iron or steel, maybe even something lighter. I've got plenty in stock. Wenn du Eisen oder Stahl benötigst, vielleicht sogar etwas Leichteres. Davon habe ich reichlich auf Lager. Sie lächelt und neigt den Kopf in Richtung ihrer Waren. Zeig mir, was du zu verkaufen hast. Ich möchte, dass du das Flüsse des Jenwalds reparierst. Hier repariert die Klinge der endlosen Pfade. Nimm die Scherben beider Klingen und stell daraus ein neues Großschwert. Hier, zeig mir mal, was du zu verkaufen hast. Speerwirker. Das sieht aus wie eine Arbalest. System Null Reference Exception. Das ist eine tolle Sache, die nicht in solchen Spielen auftauchen sollte eigentlich. Aber hier können wir... Nee, das ist unsere Akebuse. Wir sehen also nichts über das Ding. Regentschaft der Königin ist ein Zweihänder, weil er sehr gut ist. Umarmung der Liebenden, die hat auch sehr viel gutes Zeug. Also hier oben. Deswegen sollte ich sie mal mit auf die Liste nehmen. Nekataka. Aussichtspunkt. Schmiedin. Waffen. Reparieren. Plus... tolles Zeug. So. Ganz einfach, weil ich kann es mir im Augenblick nicht leisten, mir die Waffen reparieren zu lassen, auch wenn ich es gerne machen würde.
Die Klinge der endlosen Pfade war ein Schwert. Und das Flüstern des Jenseits, das war ein Krummsäbel, soweit ich weiß. Oder war es auch ein Schwert? Ja, ich behalte die Sachen nochmal außen vor. Vielleicht finde ich noch einen anderen Schmied, der mir was draus zaubern kann, außer sie zu reparieren oder ein Großschwert draus zu machen. So, gut. Mit ihm haben wir geredet. Das ist das nächste Haus, das leuchtende Badehaus. Oh ja, wir könnten uns ruhig mal entspannen. Ich meine, vor allem Seraphin stinkt ein bisschen. Und vielleicht können wir die blaue Farbe aus seinem Fell waschen, die wahrscheinlich Schimmel ist. Ein kleiner Scherz am Rande. Ich glaube, Seraphim würde mich dafür richtig hassen. Badehauswache. Genieß die Bäder, mach keinen Ärger. Badehaus Stammgast. Badehauswache. Hi. Ich sehe, ihr braucht ihr Bein. Aber ihr nicht kommt, da ist es. Bitte. Ich sehe, du hast deinen Schmerz gebracht, aber du bist nicht hier, um ihn zu lindern. Wie schade. Eine ältere Elfin sitzt am Wasser. Ihre fleckige, faltige Haut ist von der Hitze leicht errötet. Viele Narben sind auf ihrem Gesicht und ihrem Oberkörper zu sehen. Sie öffnet die Augen und schaut dich auf. Schmerz? Ich habe keinen Schmerz. Ei, wenn du das so sagst. Die Elfin begutachtet dich wie ein Arzt es tun würde, bohrend aber unpersönlich. Was führt dich ins Badehaus? Es lindert meinen Schmerz mehr als das und es wird zu einer langen Geschichte und nicht leichtsinnig erzählt. Das will ich gern hören. In the broken stone war some 2 centuries gone by now. I left the woods of Adir for the Eastern Reach. I claimed to seek to protect our colonists, but in truth I sought the glory of battle. Ich kämpfte im Krieg des gebrochenen Felsen. Das ist etwa 2 Jahrhunderte zuvor. Also ja, das war im Dürrwald einer der beiden großen Kriege. Ich verließ die Wälder von Edir und reiste zum östlichen Abschnitt, also zum Dürrwald. Ich sagte, dass ich unsere Kolonisten beschützen wollte, aber in Wirklichkeit suchte ich den Ruhm des Krieges. Das war also noch, als der Dürrwald zum Edirreich gehörte. Sie seufzt und berührt ihre Stirn. I hold luckier than most. The Orlans o' Eir Glanfath wielded blades that sheathed spirit as easily as flesh. Some of mine fellows were slaughtered body and soul. Ruhm gab es nicht zu erlangen. Ehrlich gesagt hatte ich mehr Glück als die meisten. Die Orleaner von Eir Glanfath schwangen Klingen, die die meisten genauso gut durchschneiden wie Fleisch. Manche meiner Kameraden wurden in Körper und Seele abgeschlachtet. Come again? I don't quite follow your meaning. Wie nochmal? Ich verstehe nicht, was du meinst. Was ist mit dir geschehen? Das klingt ja furchtbar. Entschuldige die Nachfrage. Was ist mit dir geschehen? Weird or the will of the gods one. A farmer near a boot's log home invited the soldiers for dinner. It was hearst and the crop was rowdy. Ein Unglück oder der Wille der Götter. Eine Bäuerin in der Nähe von Blockheim lud die Soldaten zum Abendessen ein. Es war Erntezeit und die Ernte war gut. Sie und ihr Mann devised us a broar and gusty feast. Deer pie and salmon, a stew of cabbage, carrots and potatoes. Squash roasted with pine nuts and the sweetest honey bread I ever tasted. Sie und ihr Mann bereiteten uns ein richtig schönes Festmahl. Wildpastete und Lachs, eine Brühe mit Kohl, Karotten und Kartoffeln. Kürbis geröstet mit Nusskiefer und das süßeste Honigbrot, das ich je gegessen habe. Ihr Mund breitet sich zu einem schwachen Lächeln. The Glanfathans riled the animals. By then we caught the trick, so the captain bade the farmer's family stay within. We skipped into the night, approached the thicked swine, and the arrows began to fall.
Die Glafantaner reizten die Tiere. Damals kannten wir den Trick schon, also befahl der Captain, dass die Baumfamilie drinnen blieb. Wir liefen in die Nacht hinein und näherten uns dem gereizten Schwein und dann fingen die Pfeile an zu ringen. Das Lächeln schwindet. Du musst nicht mehr sagen. Sie gibt ein langes, dünnes Seufzen. Wenn du nichts anderes brauchst, bitte lass mich hier im Wasser. Die Frau, ja. This is my pain. I fecht in the broken stone glory. Come again? Aye, it was. Half times when I sleep, I behold yet their blank eyes, gawning at nothing. Ei, das war es. Oftmals, wenn ich schlafe, kann ich immer noch in ihre leeren Augen sehen. Sie starren ins Nichts. Was ist mit dir geschehen? Sprich weiter. Sie gibt ein dünnes, langes Seufzen. The shelter folk, hunters and campers bred, aimed their arrows true, and two of us fell immediately. The Orlans rashed us then, small and shady, visible only by the violet flames that lit their blades. Sie sind ein Hüttenvolk, Jäger und Sammler. Sie zielten mit ihren Pfeilen und 12 von uns fielen sofort zu Boden. Die Orleaner stürzten sich auf uns, klein und düster, nur durch die lilafarbenen Lichter sichtbar, die ihre Klingen beleuchteten. We drank it that firm in blood, both sides. In the end, only I remained, standing in the farmhouse door, holding mine innards in, waiting for another cocksfeather to come and finish the work. Wir tauchten diesen Bauernhof im Blut von beiden Seiten. Am Ende blieb nur ich übrig. Ich stand im Tor des Bauernhauses und hielt mir die Innereien in den Bauch, wartete auf den nächsten, um mir den Rest zu geben. I only lived because of that farmer. She sewed me up, fed me till I had health enough to stand. She said she owned me, but... Ich überlebte nur dank dieser Bäuerin. Sie fickte mich zusammen und gab mir zu essen, bis ich widerstehen konnte. Sie sagte, dass ich ihr gehöre, aber sie schüttelte den Kopf. I think we both count that we brought the trouble upon them with our presence. The raiders had been too many a schlechte, simple Farmhus. Ich denke, wir beide wussten, dass wir ihnen das Unheil durch unsere Anwesenheit aufgebracht hatten. Die Angreifer waren zu zahlreich, um ein einfaches Bauernhaus zu plündern. Deine Wunden stünde ich immer noch. The pine bothered me little in my youth. I fought ye. I set flames to black trees. I took arms again, the uprising at New Dunreed. After that, little welcome remained me in the new Duke's Kintra, and I traveled northward. In meiner Jugend hat mich der Schmerz nicht so sehr gestört. Ich kämpfte immer noch. Ich setzte Schwarzbäume in Flammen. Ich kämpfte wieder beim Aufstand in Neu-Dunrit. Danach war ich im Land des neuen Dukes nicht willkommen, also reiste ich nach Norden. Yet with age, the old wounds show new depth. By my count, I've suffered 18 arrows and half again as many stabbings. That I yet live testifies to either my stubbornness or that of the gods. Aber mit dem Alter bekommen alte Wunden eine neue Tiefe. Nach meiner Zählung habe ich 18 Pfeile und halb so viele Stiche abbekommen. Dass ich noch lebe, bezeugt entweder meine eigene Starrsinn oder der Götter. I ranged for years seeking a balm for the growing pine. Drink helped for a time. Swef for another. Now only these baths, infused with Adra, dull the agony. Ich reiste jahrelang und suchte nach einem Heilmittel für meine zunehmenden Schmerzen. Trinken half eine Zeit lang. Svef half noch eine Zeit. Jetzt hilft nur dieses Bad, eingegossen mit Adra, die Qual zu lindern. Danke, dass du deine Geschichte mit mir geteilt hast. Thank you for listening. Few day. Aye, danke fürs Zuhören. Das tun wenige. Dann leb wohl. Okay. Was ist hier los? Und vor allem, warum sind die nackt? Die sind doch nackt hier, oder? Ja, sie sind nackt und bemalt wenigstens. Was ist mit dem hier los? Is this your first time to the baths? Ist dies dein erster Besuch in den Bädern? Ein alter Mann streckt die Arme über den Kopf und geht, wobei er seinen feuchten Körper zur Schau stellt. Ich war noch nicht im Wasser. The cost is high, but so are the delights. Ah, die Kosten sind nicht ohne, aber die Genüsse genauso wenig. I might have the skin and bones of a retired scarecrow, but the waters bring youth back, where it counts.
Ich mag Haut und Knochen einer pensionierten Vogelscheuche haben, aber das Wasser verleiht dir neue Jugend dort, wo es zählt. Er betrachtet ihn mit gesenktem Blick und seine Knie driften langsam auseinander. Ich glaube wirklich, dass ich... Du glaubst wirklich, dass ich das sehen, hier sehen und hören wollte? Nein, meine Augen! Excuse me? Entschuldigung, er hält inne und blinzelt dich an. Ein Rinnsal Schweiß schießt seinen Nasenrücken runter. Behalte es einfach für dich, Großvater. I won't let this energy go to waste. Was soll's, ich werde nicht zulassen, dass die Energie verschwendet wird. Er runzelt die Stirn und blickt zu den anderen Gästen herüber. Hm? You'll excuse me. Malianischer Diplomat, Badehaus, Stammgast.